Hallo Schüler und Schülerinnen. Heute wiederholen wir die Verben Verb wohnen und Verb kommen. Now we will learn Verb wohnen. Verb wohnen means to live. Ich wohne, cross en and put e in the end. Ich wohne, ends with e. Du wohnest, wohnest, ends with st. Is, sie, ends with t, wohnt. Wir, sie, plural und sie groß, wohnen, ends with en. Ihr wohnt, ends with t. Ich wohne, du wohnest, is with sie, wohnt. Wir, sie wohnen, ihr wohnt. Wo wohnst du? Where do you live? Where do you live? Wo wohnst du? Ich wohne in Deutschland. In kommt nach Verb wohnen. Ich wohne in Deutschland. Wo wohnt er? Where does Tom live? Wo wohnt er? He. Wohnt in Spanien. Wohnt in Spanien. Wo wohnen sie? Sie hier. Sie vor. Formell. Okay? When I talk here and the Frau. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Italien. Ich wohne in Italien. Verb come. To come. Ich komme in Swiss E. Du kommst in the Swiss ST. Is sie kommt. Wir kommen. Ihr kommt. Sie plural und sie formell. Kommen. Woher kommst du? Where do you come from? Woher kommst du? Woher mit Verb kommen? Wo mit Verb wohnen? Woher kommst du? Ich komme aus. Aus kommt nach Verb kommen. Ich komme aus Deutschland. Kommt dein Vater aus Berlin? Kommt dein Vater aus Berlin? Ja, mein Vater kommt aus Berlin. Kommt Max aus England? Ja, kommt aus England. Kommen Sie, Sie hier, Sie vor formell. Sie hier vor formell. Kommen Sie aus Berlin? Ja, ich komme aus Berlin. Bitte achten Sie. Ich und Mark wie wir. Ich und Mark, like in English, Mark and I, we. Ich und Mark, wir. Mark und ich sind nett, okay? Mark und ich sind nicht plural. Du und Karen. You and Karen. You plural. Du und Karen, ihr plural. Du und Karen wohnt in Deutschland. Susie und Eva, sie plural. Susie und Eva, sie plural. They in English. Susie und Eva wohnen in Berlin. Vielen Dank und tschüss.